Wir machen jetzt ein Allgemeinwissensquiz mit diesen drei Herrschaften und mal schauen, wer am besten ist. Ich kann gut Das Quiz essen. Funktioniert so, ihr müsst einfach so schnell wie möglich antworten. Okay. Der, der zuerst die Antwort gibt, warum gewinnst du? Ich werde gewinnen, weil ich breit aufgestellt bin im Allgemeinwissen. Hallo, ich werde gewinnen wegen meiner pinken Sonnenbrille. Ich werde gewinnen, weil ich kein Allgemeinwissen habe, aber die beiden haben noch weniger. Ich bin Günther Jauch und das ist Wer wird Millionär? Also, willkommen zum Quiz: Wer ist Fivehead? Manche Fragen sind einfach, manche ein bisschen schwieriger. Kanal Es bitte geht noch um kurz. YouTube, Social Media, um Politik, um alles Mögliche, Wissenschaft, alles Mögliche. Also, meine Damen und Herren, erste Frage. Eine ziemlich einfache Frage, wenn ihr mich fragt. Bei welchem YouTuber steht im Pass eigentlich der Name Rainer Winkler? Rainer Winkler. Drachenlord. Ja? Das müsste Drachenlord sein. Das war ein bisschen zu spät, du warst ein bisschen hinten drin, aber das hast du, glaube ich, in der Schule auch Das schon wusste ich gehört. Actually nicht. Holy shit, die Wusstest Frage du's? ist erst jetzt bei mir angekommen. Scheiß drauf. In welchen Ländern fanden vor genau 10 Jahren die Fußball-EM statt? Deutschland, Also- Österreich und Schweiz. Nee. Nee, falsch. Nee, es Darfst ist nicht, nämlich Ukraine und Polen. Ukraine und Polen stimmt. Ukraine und Polen stimmt. Seit ich lebe, kann ich mich nur erinnern, dass es mal in Deutschland, Österreich und Schweiz war und Ukraine und Polen. Und es musste etwas Das von beiden wusste ich, das sein. wusste ich nicht mehr. Und in der Schweiz war es 2008. Keine Ahnung, ich Ich bin hatte gar keinen Fußballkenner. Plan mehr. Ne? Das Finale, das fand in Kiew statt. Da stand das Stadion noch. Ja, und Spanien hat gewonnen. Nächste Frage, meine Damen und Herren. Also, wir haben ja alle den freien Pfingstmontag genossen, ne? Weil wir schulfrei hatten oder nicht arbeiten mussten. Wir haben immer frei, so ein Ding ist das. Welcher Feiertag liegt aber jedes Jahr genau 50 Tage vorm Pfingstmontag? Gründonnerstag. Nee. Kann Ostersonntag. sein, ja. Warte, warte. Wir sind Pfingstmontag. Auch nicht. Karfreitag. Nee, Karfreitag wollte Nee, ich auch sagen, das aber das muss ist ja, immer das muss ja ist, der gleiche Tag sein. Ostermontag. Ja! Ja, es war eigentlich zeitgleich, ja. Aber, ja, Okay, ja, willst du Ching Ja, Chong aber- Chong? Nee, wir können schon Ching Chong. Okay. Der Punkt geht an den, der jetzt gewinnt. Okay. Ching Chong. Nee, Spaß, war ein Witz. Okay, nochmal. Scheiße, okay. Okay, 2, 0, 0. 1. Bei mir Okay. wird das auch so bleiben. Ich habe Ja, das wirklich? Ding gespielt. Ja, Welcher europäische Regierungschef kämpft derzeit mit Vorwürfen, während des selbstverhängten Lockdowns passiert sind? Ich weiß Also, nicht, wie er heißt. Ich das weiß, war Lockdown, wer. der hat sich aber nicht an den Lockdown selber gehalten, oder wie? Ja, Ja, genau so, ja. So mäßig. Ich weiß wer, aber ich kenne den Warte, Namen warte, nicht. warte, warte, warte. Boris Johnson? Nee. Ja, Kann ja nur der doch, sein, ja. Boris Johnson. Ja, ich- Boris Ach, Johnson Mann, ist ja. Ich es. wusste den Namen nicht. You get a beautiful new blue passport. Er hat während dem Lockdown hat er einfach so Partys veranstaltet, so mit seinen Kollegen. Das ist aber auch eine Legende, Digga. Auch ein Savage, Digga. Das ist wie Ron. Was ist neben Zucker die Hauptzutat für Marzipan? Nüsse. Wasser. Nüsse, nicht Nüsse. Marzipan. Marzipan, ja. Mandelnüsse. Haselnüsse. Ja, Mandeln. Haselnüsse. Mandeln. Mandeln stimmt. Ey, Digga, ich zieht alle. Ja, aber das Ding ist, ich hab die Mandeln nicht mehr. Die haben sie mir rausoperiert mit 8 auch. Jahren. Digga, ich lese die Frage, ich habe keine Ahnung. Welcher US-Schauspieler feiert mit seiner Verkörperung des Captain Pete Maverick Mitchell momentan Oh. den Tom Cruise. Kinokassenerfolg? Oh. Tom Cruise? Das ist doch America, es ist America, man. Jemand schreibt Johnny Depp rein. Die nächste Frage, die sollte auch möglich sein, sogar für mich. Can. Ja, bei welchem Club spielt der Fußballspieler, der am meisten Instagram-Follower hat? Hat. Toni Kroos. Hat. Thomas Müller. Das im deutschen Spiel habe ich FC Bayern. nicht gerafft. Ja, ich stelle die Frage nochmal. Okay. Wahrscheinlich Bei FC Real Madrid. Chelsea, Kai Real Havertz. Bei Madrid. welchem Real Madrid. Club? Real Madrid. Ja, jetzt haben wir es genau gleichzeitig gesagt. Nein! Doch, jetzt haben wir Ja, doch. aber- Komm, Du hast war du hast gar nichts wiederholt gesagt. es. Doch. Okay, Nein! Schnick, Ich habe Real Madrid Du gesagt. hast Toni Kroos gesagt, dann habe ich Real Madrid gesagt und dann sagst du Real Madrid. Ah, wirklich? Wir waren Ich habe nicht gleichzeitig. direkt Toni Kroos gesagt. Ja, Direkt. Toni Kroos, Ja. ja. Ja, Das hat aber- er direkt gesagt. Chat schreibt, Ja, okay, Mauri fick war euch, dann nimm schneller. den Punkt. Punkt hier. Shut the fuck up, Flo, Digga. Nee, Digga, ich sag direkt Toni Kroos. Wir spielen eine halbe Stunde. Ja, ich weiß, dass es nicht um den Spieler ging, aber der Gedanke war ja richtig. Frage Toni Nummer 8. Welcher deutsche Lyriker schrieb 1804 das bekannte Theaterstück, die sich um Wilhelm Tell und die angebliche Gründung der Schweiz dreht? Faust. Faust. Schiller. Keine Ahnung, kenn ich Stimmt. nicht. Friedrich Schiller. Nächste Frage. Was wird in der Chemie eigentlich als Natriumchlorid bezeichnet und Salz. benutzt man immer als Zutat beim Kochen? Stimmt. Stark. Salz, beziehungsweise gewusst. Speisesalz. Also Toni nach dem Kroos Kochen ist hätte manchmal auch Salz. Du bist salzig. Ja. Das ist für Menschen Ich bin und Tiere. Natriumchlorid. Wieder eine machbare Frage. Nee, Also, für mich. Welcher Buchstabe liegt auf der Tastatur links von B? V. C. V. Scheiße. Digga, also. Ich muss hier gerade. Niemals! Dann- Theoretisch Ich hab, um kann Can noch aufholen auf 555. Welches Land vollzog erst vor einigen Tagen auf der internationalen Politbühne einen Namenswechsel in Türkei. seiner englischen Bezeichnung? Ja, Türkei. Türkei, genau, ja, ist Türkei. jetzt der Begriff. So. Erdogan oder Erdogan? Mir egal. Mir egal. Erdogan, es ist mir egal, wie du heißt, wirklich. Mir Erdogan. Also 12. Frage. In der griechischen Mythologie zeichnet sich ein Zentaur dadurch aus, dass er ein Mischwesen ist zwischen Mensch Pferd. und Stimmt. Pferd. Hast du Dings geschaut? Diesen Film? Narnia Narnia? Ich liebe Narnia. Aber war? Haben die dann einen Pferdeschwanz oder einen Menschenschwanz? Nee, die haben doch hinten sind die doch Pferde, Pferdeschwanz. nur Die haben oben zwei sind sie so. Pferdeschwänze. Der Oberkörper. Du bist Mensch mit einem Pferdeschwanz. Das Ja. ist Meter wie Meter. Mega. Ah, ja. Beide haben 6 Punkte, übel spannende Runde. Let's go in die Pferd 13. schon gar Frage. nicht. Rumänien grenzt an die Länder Ukraine, Moldawien, Ungarn, Bulgarien und Estland. Serbien. Scheiße, Digga. Serbien stimmt. Er kennt war sich gut. aus. Der war gut, der war gut. Der war gut. Estland war ein bisschen weit weg, sag ich Wo ist ehrlich. Estland überhaupt? Welche uns täglich begleitende Erfindung ließ Alexander Graham Bell 1876 patentieren? Licht. Licht. Nee. Glühbirne. Nee. Reißverschluss. 1876. Reißverschluss. Nee, auch nicht, nee. 1876. Die Fleischwurst. Die Fleischwurst. Ja, wegen Bell. Nee. Ja, es muss was Simples sein. Gab's schon. Es gab schon Strom, das kann Telefon, ich sagen. Telefon. Ja, das Telefon. Krass, aber Nattel. Das Problem ist bei mir bei so Quizzes, ich werde dann immer zu ehrgeizig. Am Anfang immer so, ja. 15. Frage. Was ist die Amtssprache von Gibraltar? No, fuck die. Französisch? Nee. Wisst ihr, wo Gibraltar ist überhaupt? Was sag noch nicht. Das ist so eine Insel, oder? Nee. Englisch? Ja. Englisch. Britisches Sehr gut. Überseegebiet an der Südspitze. Big Baba GG an Adi hat gewonnen hier dieses Quiz. Und auch ein GG an Can. Ja. Und an Mauri! Und an Mauri natürlich. Und an Mauri. GG. Und an Matrose für die Fragen, Digga. Sehr Ja, gut. Matrose. Küsse an Ey, Matrose. Und an Maelo fürs Fragen stellen. Ja, natürlich. Ja, und an Maelo Und an Toni Groß nochmal ganz explizit. Und an Salz. Eine warme Milch, da habe ich Bock drauf. Lauwarme Milch. Würde ich mich jetzt aber auch gerade sehen. Ne, wirklich? Oha. Was, eine warme Milch? Digga, ist so kalt hier. Ja, ich hätte schon Bock. So in der Hand, so auf cozy. Wir können Oder alles so einfach eine einen Decke Schwanz. holen. Oder einen Schwanz. Das wäre auch schön.